Wir leben in einer Zeit, wo wir fast ein bisschen vergessen haben, was es bedeutet, Freundschaften zu pflegen. Wenn wir uns an die schönsten Momente im Leben zurückerinnern, sehen wir nicht nur, was wir erlebt haben, sondern vor allem mit wem dass wir diese Momente erlebt haben. Obwohl wir wissen, wie gut dass diese Momente uns tun wir uns viel zu fest im Alltag davon abhalten lassen. Genau dem wollen wir bei Vergani entgegenwirken. Wir möchten einen Raum schaffen, wo man sich mit seinen Liebsten generationsübergreifend treffen kann. Ort, wo verschiedene Menschen zusammenkommen und den Moment zelebrieren. Und genau darum haben wir Sound of Wine ins Leben gerufen. Bei Vergani sagen wir jeweils, das Leben schmeckt besser, wenn man es teilt. Salute!